Windchen Das Windchen sitzt vergnügt im Baum, sieht auf Hans-Jörg Herrneder. Der spielet an des Sees, Saum, mit seinen Schiffchen wieder. Das Windchen sich nicht lang besinnt, springt flugs zum Jörg hinunter. Die Schiffchen schwimmen nun geschwind. Hans-Jörg, der wird ganz munter. Das Windchen fasst Hans-Jörgens Hand. Und hi! Nun geht's hinaus, hinaus, bergauf, bergab, durchs weite Land. Hans-Jörg geht fast der Atem aus. Und auf den schönsten Apfelbaum springt Windchen dann gewandt. Und Äpfel, golden, wie im Traum, die schüttelt's in den Sand. Und Hagebötchen klein und rund. Die Kiepchen eilig füllen. Allein für Jörgens Leckermund. Der freut sich drob im Stillen. Doch Windchen kann nicht lange stehen. Und treibt zu froh im Spiel. Die bunten Blättchen zu verwehen. Hans-Jörg wird's nie zu viel. Und nun, hopp, hopp, aufs Wolkenpferd. Wie fliegt es schnell davon? Das Windchen jaucht zur fernen Erd. Und lockt hervor die Sonne. Dann halten sie vor Jörgens Tür. Das Windchen muss nun gehen. Doch morgen spielen wieder wir. Ja, sagt Hans-Jörg. Auf Wiedersehen.